Los, Bingo des TC. Ja, so. Wo ist das Bingo? Wo ist dieses Bingo? Ja, wir müssen eins generieren, Chat. Ja. Aha. So, Chat, wir müssen einen Begriff haben. Also für die, die das letzte Mal nicht dabei sind. Oh, was machen wir? Was haben wir letztes Mal genommen? 4x4, oder? 16 Dinge, lange. Wir geben Begriffe ein. Also wir schauen das STC-Video, ja. Und wir geben Begriffe ein. Also ich weiß nicht, wahrscheinlich hat jeder schon mal irgendwie Bingo gespielt, aber wir spielen es zusammen. Hä? Wir geben Begriffe ein als Prediction sozusagen. Was echt im Video passiert, was gesagt wird, was vorkommt, etc. So Sachen. Es geht natürlich darum, dass wir möglichst alle treffen. Darum geht's, Chat. Wir geben zum Beispiel ein, das ist immer ein sicherer Wert, oder? Mumpi zweideutig. Am sein? Das ist jetzt mein Guess. Ich schreibe einfach. KG ist dabei, sage ich. Gut, jetzt ist wieder mal ein Pimmel dabei, oder? Irgendetwas mit Schwänz. ASMR. Du meinst, es kommt ASMR vor? ASR. Was? ASRM. Luchen, Jump, Scare, Buse. Irgendetwas mit Buse. Schmüsele. Pokémon. Etwas verschütten. Schmüsele. Hans-Ueli, hast du das Video schon gesehen? Soll ich es nicht? Oder nicht? Schmüsele. Etwas essen. Ein Versprechen, haben wir noch gesagt. Ein Fail. Ja, was ist ein Fail? Ja gut, kann ich schon nicht. Fail. Etwas Explosives. Oh, eine Katze ist auch gut, ja. Etwas explodiert. Explosion. Katze. So noch etwas. Nicht klippen. Wenn ihr wollt, könnt ihr noch sagen, können wir etwas austauschen. Tell me. Was sehe ich hier? Da, Brüste, schau mal. Das ist auch nicht extra. He? STC. Was los? Grüezi, Heidi. Grüezi. Grüezi miteinander. Guten Tag. Grüezi mit der. Das ist Ja, Salt. zu Hause. Ist das Salte? Das ist ein neues. Das ist jetzt hure gleich gewesen wie schon mal, oder? Wie geht's euch? Schön sind ihr da. Ja! Pokémon! Chat, Pokémon! Das war Pokémon gewesen, oder? Schön sind ihr da. Das da. Hä? Keine weit gemacht, ey. Pokémon. Drei. Click a box to mark it. Wo ist jetzt die Scheiße da? Gut. Gut, Pokémon ist abgestrichen, Chat. Weiter geht's. Ja! Beautiful. Beautiful. That was stupid. Das ist ein geiles Oh shit, Game. it was empty! I didn't reload! No! Fail! Chat ist ein Fail! Drei. Fail? Drei. Was ist? Geflucht? Gar nicht geflucht. Oh shit, it was empty! Oh, I didn't yeah, reload! No! Er hat geflucht. No! Wieso muss das immer wieder nicht, wieso muss das immer wieder aus dem Vollding raus? Oh, Mumpi, Ich hab den schon in meinem Arsch gespürt. Okay. Enttäusch mich nicht, Mumpi. Ich hab den schon in meinem Arsch gespürt. Drei. Ja, es ist halt nicht zweideutig eigentlich. Aber können wir schon nehmen, oder? Das ist ja voll eindeutig, oder nicht? Wir müssen mal hören. Aber ist gut, wir nehmen es. Okay. Ich hab den schon in meinem Arsch gespürt. Sie enttäuscht halt schon nie. Ja, Sukiwa. Shit, Alter. Ich hab grad gemeint, jemand hat geklopft, Alter. Oh mein Gott. Was? Jumpscare! Ist das ein Jumpscare? Dami, es geht viel zu schnell. Drei. Ja, ich habe ja schon gedruckt. Eben, dass das immer wieder aus dem Vollbildmodus rausgeht. Direkt auf. Schau die Moni. Oh, geil, Mann. Ich hab grad gemeint, jemand hat geklopft, Alter. Oh mein Gott. Was? So, die verschreckt immer so geil. So geil. Oh, so lustig. Was? Okay, not too much got destroyed actually. Er verschreckt sowieso. Nein. Fuck was that? Gut, er wäre auch Fail und Fluchen. Strebt ein Leben mit wirtschaftlichen Stabilität. Versprecher! Ja. Er hat den halt nicht gesehen. Tintenfisch, Underline, Underline, Underline. Schmüsele. Seht, was der Bounce sagt. Drei. Ist es jetzt gegangen? Habe ich es jetzt nicht kleiner gemacht? Hast du gleich. Also schmüsele, schmüsele. Die Pause können wir wohl auch gerade abstreichen, oder? Da sind wir uns da einig. ASMR? Ist das ja auch schon fast, hä? Oder ist es ja? Die Pause können wir auch gerade abstreichen. Sind wir ehrlich? Sind wir ehrlich, oder? Dude, you are so hot, I could totally make raclette on you. Ist so ein bisschen besser, so sieht man ein bisschen mehr vom Bild. Oh mein Gott. Was ist das, Mann? Jo, hä? Was ist das jetzt gewesen? Beruhig dich, Daddy! Ja, hat der kein Haar mehr, Mann. Fucking Gott, Alter! Bist denn du von allen guten Scheibenkleistergeistern verlassen oder so? Herzlich willkommen zum Original Scheißdem. Wir verkaufen es heute nicht für 726,50, nicht für 626,50, nicht für 526,50, nicht für 426,50, nicht für 326,50, nicht für 226,50, nicht für 126,50 und auch nicht für 26,50, sondern für 5,99. Lies mal den Chat. Jetzt. Was ist? Kannst du das Video einen Tick lauter machen? Ja, kann ich. Ist das leislich? Ja gut, also musst halt sagen, ob jetzt besser ist. Sind wir nochmal den letzten nochmal schnell wie er rappt, oder? 626,50, nicht für 526. Ist jetzt genug, muss ich lauter machen, wenn ich so sagen. 326,50, nicht für 226,50, nicht für 126,50 Noch ein bisschen und auch nicht für 26,50, sondern für 5,99. Seid ihr bereit? Ja. Jumpscare haben wir schon. Ich habe ein ganzes Kallax-Regal mit Afghanen. Afghanen! Angefangene Projekt. Ist das ein NPC? Nee, das ist kein NPC. Steht da Invite? Hello? Ja, warum ist er angezogen? Normalerweise habe ich immer nackte Männer in meinem Zimmer. Nackte, fremde Männer, eigentlich. Okay, Bahar, okay, ja. Beruhig dich. Okay. Hey, warte mal, was müssen wir eigentlich noch? Was ist noch offen? Eine Katze? Oh, Penis. Ist das jetzt schon Penis gewesen? Das ist ein bisschen Penis gewesen, oder? Das ist ein bisschen Penis. Ist das Penis gewesen? Ist etwas explodiert bis jetzt? Noch nicht, oder? Ganzes Regal Afghanen. Am Rüebli eins blasen. Nein, ein Rüebli. Das ist ein Rüebli. Blasen. Blasen ist nicht drin. Ja, dann halt nicht. Ja, aber es ist schon ein bisschen Pimmel. Das ist schon ein rechtes Pimmelbild da vom Troy. Okay. Und Arti findet, ich mach's wie eine 6 von 10. Oh! Fertig genug, oder? Schön. So. Fail. Nein. Ist schlecht. Oh! Verschüttet! Oder? 3. Ja, aber das, also verschüttet ist halt ein bisschen übertrieben, aber es ist schon etwas ausgeklärt, oder ein bisschen? Gut, nein. Okay, Kacke, Essen, Pimmel, Explosiv und Katz. Was für ein Kombo. Ja, brauchen wir noch. Tröpfelt, ja. Cute. Heute zum Tröpfeln. Back there. Hi. You stinking stinker. Ah, We have two options, no, three options. sieh, die redet ja Englisch. 5 options. Now he's gone. Okay. Lebt ihr noch? Digga! Digga! Drei. Was ist? Schau jetzt schnell. Aber so verschrickt man doch nicht. Und vor allem, er verschrickt doch viel zu spät. Das ist gespielt! Lebt ihr noch? Digga! Digga! Das kannst du mir nicht erzählen! Das ist doch nicht echt! Ist das jetzt eine Explosion gewesen? Oh. Na geht's. Jetzt passiert's. Und nachher so noch so. So aufstehen und weglaufen. Das kommt näher an YouTube an im Fall. Das kommt näher an YouTube. Ziemlich nach. Gleich mal nach YouTube kommt das. Explosion, gut. Liz! Have I fingered oh, das ist geil. Oh. Hm. Jedes Loch gefingert. Have I fingered every hole now? Weiß ich nicht. Papaya-Salat. Hey, Moritz, tut mir hure leid im Fall. Ich kann im Fall Thailändisch und so. Ich bin mega schlimm. Ich kann super asiatisch essen, aber ich kann schlecht machen. Ich kann super asiatisch essen. Steht das so in deinem Lebenslauf drin? Ja, klar. Drei. Ja, ich hasse es. Ich kann es einfach wieder fertig schauen, okay? Wir einfach mal KG und essen, oder? Aber wo ist mein Müsli? Da. Was ist KG? Ja, was ist diese KG? KG! Verdammte KG! Da lacht sie noch. Ja, klar. Wie sie sie Brennnessel schupft. Okay. Ja, ist gut. Okay, ich gehe auf die Seite. Seid ihr die Größe? Das ist Pimmel. Chat, das ist Penis, oder? Seid ihr die Größe? Also, ich habe gesagt, ich hätte die Größe. Ist gut. Er ist halt zweideutig. Seid ihr die Größe? Nö, Chat. Pokémon schon wieder. Oh mein Gott! Blieb drin! Blieb drin! Blieb drin! Blieb drin! So, letztes Spiel. Komm jetzt, Squanchy. Komm jetzt du wenigstens noch mit Schwänz. Oh, ich dachte schon, es ist Animal Crossing, Bitch. No, es hat so ausgesehen. Nein! Aber wenn immer der Squanchy mit Pimmel kommt, das sind wir verloren, Chat. Also, ja. Ich fühle mich gerade wie der Furz nass ist. Nein! Nein! Jenny, nimm das nicht ins Twitch. Nicht klippen! Ah, das ist nicht klippen, Chat. Aber was sagt sie? Ich fühle mich gerade wie der Furz nass ist. Ich fühle mich gerade wie der Furz nass ist. Also ein nasser Furz. Das ist der, da kommt so ein Blätterli, oder? Dann blätterlet so. Das ist wie wenn du so, wirst so Kaugummi catchen und dann so ein Blatter machen. So furzt es dann, so ein Blatter und dann verplatzt sie so. Nein! Nein! Jenny, nimm das nicht ins Twitch-Clips. Ey, Alter, ich weich aus. 50.000 Mal drücke ich auf diesen verfickten Viereck. Wofür? Oh, mir ist gerade eine Hure lang. Sie hat mich gleich, ich kenne sie doch. Ja, die klemmen sich ja wieder im Hintern. Komm schon, Arti. Mein Po. Sag etwas mit Schwanz. Po. Ja, war klar. Hey, wer hat nur Po gesagt, oder wieder? Fuck. Oh, das wäre wieder Explosion gewesen. Jo, was ist das fürs Game? So, und hier auch. Steht die Schnittfehler. Hier aufpassen, ne, Leute? Das kann Eis brechen. Einbrechen. Ja, das ist natürlich blöd. Oh oh. Raumgranate. Bring den Pimmel. Es ist kein Verlass mehr. Shit, he's coming. It's empty again! Fuck! Muss zurück! Komm du! Jetzt brauchen wir einfach noch, jetzt könnt ihr aufhören über Schwänze zu reden. Wir brauchen jetzt noch im Clip, also im Video brauchen wir jetzt noch Schwänze. Oder einen. Ah. Und eine Katze. Shit, he's coming. It's empty again! Fuck! Das ist so nur. Ja. Hallo? Hast du keine... Hat sich gescheiter VTuber genommen. Das ist ein Scheiß. Nekora wirft. Bist du beim Fahrradfahren hingefallen oder Mindestabstand beim Anstehen nicht eingehalten? Der hat einfach keine Nase. Oh, Mumpi, komm, Pimmel, komm, komm. Leute, es wird eingelocht. Ah, zu früh eingelocht, Leute, war daneben. Sag mal, Pimmel! I miss you. Here. Okay. Shot. Okay. Ja. Und einatmen. Und ausatmen. Und ein. Sag jetzt Pimmel. Und aus. Komm. Hallo, also mein Chat macht sich darüber lustig, wie du redest. Die sagen, deine Gehirnzellen werden weniger, seitdem du Zeit mit mir verbringst. Was sagst du dazu? Ey, alles cool. Wenn wir Spaß haben, sind wir doch auf dem richtigen Weg, oder? Ha? Lieber weniger Gehirnzellen und mehr Lachen. Wie sieht's aus? Sollen wir noch einen draufsetzen? Dein Lebensmann, Giovanni! Ah, oh, Jesus, das habe ich wirklich gemeint. Das ist einer, Mann, am Draht. Arti! Ich kille mich jetzt sympathisch. Echt jetzt? Meinst du? Bist du sicher? Mhm. Ja, Lesi kann das halt. Gelernte Flachfach. Litzi! Ich würde sagen, wenn die mich sehen, ich glaube gar nichts, oder? Da steht einfach gar nichts. Oh doch! Oh mein Gott! Du musst laufen! Ich weiss zwar nicht so, aber eine Tischbombe, schlussendlich. Eine Tischbombe ist immer so, es sieht aus. Nicht einmal der Bounce sagt Pimmel. Gut aus, ja. Man freut sich so drauf, ist gespannt und am Schluss enttäuscht. Aber ich meine es natürlich auch nicht so deep, wenn ich dir das sage. Okay? Aha, okay. Was bin ich, deine Bitch, hä? Hä? Da, ist Ja. gut, ist gut. Ja, ich habe gefunden. Ne, ich am habe Schwanz. gefunden. Ami! Oh fuck! Tischbombe, Mann. KG ist übrigens Tischbombe. Trust me. Die Grafik ist einfach zu geil. Ne? And in love. Pretty blonde boy who? Oh nein, ich kann nicht den Plätsch umbringen. Entweder direkt rein tun oder zusammen mixen. Okay. Es tut mir so leid, Plätsch. Es tut mir so leid. Tut dir nicht leid. Ich weiß nicht. Ich finde es halt einfach scheiße, dass du im Helikopter nicht sicher bist. Was spielt denn da für ein Scheiss? Katz! Katz, Chat! 3. Ja, nur noch der Pimmel. So, jetzt zeig noch Schwanz, Coco, komm. Ist es auf meinem Kopf? Wo ist es? Sie hat so getan, als ob es auf meinen Kopf geflogen ist. Ist es auf meinen Kopf geflogen? Guck mal, auf meinem Kopf ist es da oben. Ist es nicht? Wo ist es? Wo ist es? Selena, wenn du ein bisschen Nark in dich reinlässt, ja? Dann stecken ganze 3 Zentimeter vollstes Selbstvertrauen in dir. 3. Ist das Pimmel? Ich habe Katze abgehäkelt, ja? Ist nur noch Penis. Es heizt halt nicht. Nein, es ist nicht mehr viel Zeit. Noch 1,5 Minuten. Dann stecken ganze 3 Zentimeter vollstes Selbstvertrauen in dir. Also 2 Zentimeter. Bei Banks im Stream wird ab sofort nur noch Tiefe Schwänze. Hochqualitativen Content geben. Ja, ist geil. Dankeschön. Dankeschön. Dann verpiss dich mal lieber wieder hier. Atayo, Siem Rachove. Ich fresse. Aber schnell tot. Oh no. Mann, das Game ist so geil. Ich glaube, es kommt kein. Auf, Leute. Schön, dass ihr da wart. Knutscht euch. Bis dann. Tschüssen. Tschüss, Frozen. Wiederholt euch gut. Arrivederci. Mann, wieder einen nicht, Chat. Ich glaube, letztes Mal schon, oder? Haben wir nicht letztes Mal schon den Schwanz nicht gehabt? Mi. Verdammt, Sieche. Ja, schade. Also es ist sehr nah dran vorbeigeschossen worden da am Pimmel immer, oder? Immer so angedeutet, aber halt nicht ausgesprochen. Das ist halt, oder, blöd. Ja gut, jetzt müssen wir schnell kommentieren, oder? Jetzt müssen wir schnell liken. Ein Like wäre geil, ein Abo wäre geil, ein Kommentar wäre geil, du bist geil. Alles ist vorgekommen. Nur kein Schwanz. Enttäuschend. Das klingt halt falsch, aber ist halt so jetzt in dem Moment, oder? Die, die jetzt nicht wissen, um was es geht, ist komisch, oder? Aber es ist halt so. Ist aber trotzdem geschmeidige Unterhaltung gewesen. Danke vielmals, du super Grillfrau. Nächstes Mal müssen wir Schnäppi ersetzen, Chat. Aber sonst geil, wie wir es gemacht haben. Güss, güss. Tschitsch. That's a GG, I guess. Oh, jetzt leckt mich alle am Arsch.